Ich bin in Bern vor dem Stade de Suisse. Da gibt es heute ein Super League-Spiel Fußball. Berner Young Boys gegen den FC Lugano. Und da hinten, da steht ein ziemlich grosser YB-Fan. Und für den habe ich heute eine Überraschung. Ich gehe mal zu ihm, mal schauen, wie er reagiert. Hey Nanda, ich habe gehört, du sagst recht YB-Fan, stimmt das? Ja. Du spielst selber auch Fußball und die Malena, deine Schwester, hat mir mitteilt, dass du wahnsinnig gern einmal mit YB würdest aufs Feld laufen. Stimmt das? Ja, ich bin schon drei Matches schauen und bei allen haben sie gewonnen oder unentschieden gemacht. Schauen wir mal, was es heute gibt. Du bist auf jeden Fall Teil von dem Spiel. Du laufst heute mit YB. Ist das gut? Cool. Beim Eingang vom Stade de Suisse treffen wir den Heinz Minder und ganz viele andere Kinder, die heute mit den beiden Mannschaften aufs Feld laufen. Der Heinz erklärt, wie das Einlaufen abläuft. Der Zeitplan, der ist ziemlich straff. Hey Nando, wie läuft's? Gut. Was hast du jetzt so machen? Einfach anlegen, Kleider anlegen, von YB. Malena, wie findest du, wie macht er sich in seinem Tenue? Sieht gut aus. Ready, oder, für aufs Feld mit YB? Wie hoch ist der Puls? Sehr hoch. Malena, du hast mir den Wunsch ja vom Nando gemolden auf srfzambo.ch. Was merkst du im Alltag, dass er YB-Fan ist? Er hat halt auf den Geburtstag sich eine Trinkflasche von YB gewünscht, ein Shampoo. Und er hat gewünscht, mit meinem Vater an YB-Match zu gehen. Und ja, er ist halt hell begeistert von jedem Match, den er sieht. Und ja, er findet es einfach toll. Schon stehen der Nando und seine Gspönli parat. Der Nando darf mit seinem Lieblings-YB-Spieler einlaufen, dem Guillaume Hoarau. Malena und ich haben mitgefiebert. Wie war es? Cool. Beschreib mal das Gefühl. Es ist einfach, das habe ich mir jetzt schon 2 Jahre lang gewünscht. Und jetzt ist der Moment gekommen. Ich finde es cool. Umso schöner jetzt den YB-Match schauen, oder? Ja. Hier ist mein Style, hier ist schön, die Leute niemand will es nehmen. Hier kann es jemand leiden, dir kann mir verzeihen. Hier bleibt mir einfach in Liebe, nach die Ende. Hier kann ich hören, hier ist mein Style. Zusammen schauen wir jetzt auf einem Logenplätzchen den Match YB Lugano. Dir kann mir verzeihen, hier bleibt mir einfach in Liebe, nach die Ende. YB gönnt 1:0. Jetzt habe ich noch eine kleine letzte Überraschung für dich. Ich verrate dir noch nicht welche. Ich würde sagen, wir gehen rein und dann schauen wir. Ist gut. Schau jetzt. Hallo Nando, hat es dir gefallen, der Match? Gut gewesen, ne? Super, ein bisschen kalt gewesen, gell? Schon ein bisschen, aber wenigstens haben wir gewonnen, gell? Hat es dir aber gefallen, zum Reinlaufen und so? Der Guy war ein bisschen gross, gell? Schau, jetzt ja noch eine kleine Überraschung für dich. Wäre das etwas für dich? Vom Aebischer halt. Nicht vom Guy, aber vom Aebischer. Willst du das? Schenk dir das, von unserer Mannschaft. Ich habe sogar noch einen Stift da, dann wäre es noch cooler, wenn du das gar kannst unterschreiben kannst. Für alle Buben und Mädchen, die Profifußballer oder Fußballerinnen werden, hast du irgendeinen Tipp? Ja, ich denke, das Wichtigste ist, dass man immer an sich glaubt und sich den Traum nicht kaputt machen lässt. Das ist schlussendlich das, was du immer hast. Du musst einfach den Glauben haben an deinen Traum. Und wenn noch jeder sagt, hey, das wird nichts und so, glaube an dich, probier das Beste daraus zu machen. Und wenn es halt nicht reicht, hey, dann bleibst du gleich positiv, machst dein Ding. Aber lass dir das von niemandem kaputt machen. Sehr gut. Ich drücke euch noch mein Handy in die Hand. Malena, du kannst ja vielleicht noch ein Erinnerungsfoto machen für den Nando, oder? Das wäre doch etwas. Und falls du zu Hause auch einen Freund oder eine Freundin hast, die sich etwas ganz fest von Herzen wünscht, sag mir's. Ich überrasche ihn oder sie, deine Freunde. auf srfzampo.ch. Ich freue mich drauf.